Hallo Leute, willkommen zu einer weiteren Folge meines Flussführers für die Schweiz. Die Schulzer Strecke auf dem Inn, welche wir heute anschauen, ist weniger vom Wasserstand abhängig. Die Gesamtstrecke ist im Bereich Wildwasser 2 bis 3 mit einigen schwierigeren Stellen. Die meisten davon können einfach umtragen werden. Die erste kommt gleich nach dem Einstieg. Wer sich diese sparen will, kann auch gleich unterhalb einbooten. An einer Mineralquelle auf der rechten Seite geht es mit Rechtgefälle auf einen Stein zu, der in der Einfahrt ebenfalls Steine hat. Nach der nächsten Kurve kommt nochmals eine Stelle, die ähnlich ist wie die erste. Etwa in der Mitte befindet sich ein U-förmiger Abfall, der entweder links oder rechts gefahren werden kann. Bei herbstlichen Wasserständen sind in der linken Anfahrt jedoch zu viele Steine. Anschließend gibt es noch eine Walze, bevor man sich im ruhigen Unterwasser sammeln kann. Das nächste Highlight ist etwas anderer Natur und befindet sich direkt unter der neuen Brücke nach Tarasp. Eine Strandbar, gut für eine Stärkung oder auch etwas Wärmendes. Bevor man Skual erreicht, gibt es von rechts noch einen Kraftwerkeinlass inmitten eines meist steilen Schwalls. Nach dem Zwischenspiel mündet von rechts der Bach aus dem Skalsertal ein, welcher oft einiges an Geschiebe mitbringt, was dazu führen kann, dass die Folgestrecke sich ändert, oftmals zum Einfacheren, so wie es auch heute der Fall war. Die eiserne Fußgängerbrücke ist bereits mitten in Skual und kurz darauf folgt die alte Holzbrücke. Anschließend steigen die Schwierigkeiten wieder etwas und kulminieren in einem schönen verblockten Naturslalom. An der übernächsten Brücke lässt sich einfach ausbooten. Eine Weiterfahrt bis ins Staubecken ist möglich, aber wegen des Geschiebes wenig lohnend. Zusätzliche Informationen sind in der Beschreibung unten zu finden. Wenn du diesen Führer hilfreich fandest, hinterlass doch bitte einen Daumen hoch und wenn du künftig mehr Videos nicht verpassen möchtest, klick den Abonnieren-Knopf. Bis zum nächsten Mal, tschüss!